Diese große Dachgeschosswohnung befindet sich in Neubrandenburg und ist nur wenige Gehminuten vom Stadtzentrum entfernt. Das beliebte griechische Restaurant Marathon, verschiedene Einkaufsmöglichkeiten, Schulen und Ärzte befinden sich in unmittelbarer Nähe zur Wohnung. Das liebevoll gepflegte Mehrfamilienhaus wurde 2002 kernsaniert und besteht aus 7 Wohneinheiten. Eine Wohnung ist vermietet und alle weiteren Wohnungen werden von den Eigentümern bewohnt. Die 4-Raum-Dachgeschosswohnung hat eine Größe von ca. 120 Quadratmetern und ist in 3 Schlafzimmer, 2 Bäder, einem Wohnzimmer und eine Küche mit Essbereich aufgeteilt. Im Wohnzimmer ist ein Gaskamin installiert, der zusätzlich für ein warmes und gemütliches Ambiente sorgt. Ein besonderes Highlight ist die nach Süden ausgerichtete ca. 21 Quadratmeter große Dachterrasse, auf der Sie entspannte Stunden im Freien genießen können und einen tollen Ausblick haben. Zu diesem Wohnungsangebot gehören noch zusätzlich ein eigener Kellerraum und 2 Stellplätze im Freien. Im Kaufpreis ebenfalls enthalten sind die gepflegte Einbauküche sowie die Einbauschränke im Flur und der große Kleiderschrank im Schlafzimmer. Die Fahrradgarage und ein Trockenraum im Keller werden gemeinschaftlich genutzt. Das Mehrfamilienhaus sowie die Außenanlagen sind in einem sehr gepflegten Zustand. Und denken Sie daran, Sie kaufen nicht nur eine Eigentumswohnung, Sie kaufen den für Sie schönsten und wichtigsten Platz auf der Welt, Ihr Zuhause. Mehr Informationen erhalten Sie direkt von der Firma Horn Immobilien. Dieses Immobilienvideo wurde Ihnen präsentiert von Horn Immobilien, Ihrem lizenzierten Videomakler in der Region Neubrandenburg, Demmin, Müritz, Mecklenburg-Strelitz und Uecker-Randow. Häuser sind nicht weit draußen, Träume stehen nicht im Stau. Bilder kommen zu Ihnen, Videomakler TV. Wir bringen Immobilien nach Hause.